Mhm. Super. Kannst du bitte mal den Tisch da befreien von deinen Wellnessprospekte? Ich darf gerne essen. Du sag einmal, hast du eigentlich schon ein Geschenk für mich? Ja, ich hab sogar schon alle 3. 3? Hey, ich hab noch nicht einmal eins. Du machst das einem aber auch nicht leicht. Wenn ich wenigstens einmal einen Hinweis oder sowas kriegen darf. Und das ist eigentlich ja Wellnesshotel Hinterberger. Ja, das hat mir so viel mitgebracht, weil die war nämlich da mit dem Johannes über den Geburtstag beim Wellnessen und das soll echt super entspannend gewesen sein. So, Wellnessen. Vielleicht soll ich da einmal hingehen. Vielleicht fällt mir ja dann in der Entspannung ein Geschenk für dich ein. Ja, vielleicht. Ja, und du? Ich brauche ja was für dich. Ich schwöre, das Wellnessen verfolgt mich. Jetzt wäre ich schon wieder zu bombardiert mit Werbung von so einem Hotel. Komisch ist das schon. Komisch. Also ich find's nicht komisch, ich find's ehrlich gesagt traurig. Ich schwöre, die hören uns ab. Irgendwann können sie unsere Gedanken lesen. Wenigstens etwa. Ja, dir war das wurscht, gell? Aber du wirst schon sehen, wo das noch hinführt. Wahrscheinlich weißt Siri schon, was dir zu Weihnachten schenken hat. Vielleicht soll ich das einfach mal fragen. Ja. Hey Siri, was könnte ich meiner Frau zu Weihnachten schenken? Tut mir leid. Ich kenne deine Frau nicht. Vielleicht solltest du es mal mit Wellness versuchen. Ja, soweit waren wir auch schon. Aber ich brauche was für meine Frau. Hey, ihr hört's alle gleich. Wenn ihr noch einmal einen vernünftigen Hinweis oder sowas von euch Weibsen kriegen würdet. Also ganz ehrlich, wie begriffsstutzig kann man eigentlich sein? Was ist denn jetzt los? Wo gehst du denn hin? Ja, ich gehe jetzt auf ein Glas Prosecco mit der Soffel. Ich hab echt keinen Hunger mehr. Wir wissen. Frag mich da nicht 3 Tage in eine Bars rein und frisst irgendwelche scheiß Sellerieschnitzel. Stell mich lieber ein bisschen deppert. Bayern Comedy wird unterstützt durch die bekannte Landbrauerei Schönramm.